Hallo und herzlich willkommen bei Bo's Kreativecke, Strickpodcast und Blog aus dem sommerlichen Rheinhessen. Ich bin Bo und freue mich, dass ihr heute bei dieser Strickauszeit dabei seid. Also macht es euch bequem, nehmt eure Stricksachen, wir legen gleich gemeinsam los. Ich freue mich, dass ihr heute wieder dabei seid und ich nehme euch mit, denn letzte Woche habe ich auch einiges gestrickt und ich habe auch ein Projekt, wo ich nicht weiß, soll ich das weiter stricken oder soll ich es ribbeln. Es ist ein älteres Projekt, das zeige ich euch auch. Dann habe ich auch noch etwas neu angestrickt und einiges mehr. Normalerweise starte ich ja, was ich anhabe, aber dieses Mal, wie ihr seht, habe ich nichts Gestricktes an. Ich habe so ein Hängerkleidchen an, weil es im Moment sehr warm bei uns ist und heute wird es auch wirklich sehr heiß. Ich warte nämlich auf einen Telefonanruf. Der Techniker kommt zu meiner Mama und wenn er anruft, muss ich dann gleich losfahren. Deswegen hoffe ich, dass ich einen Teil wenigstens an einem Stück dann aufnehmen kann. Ansonsten werde ich es später versuchen oder halt den zweiten Teil dann morgen. Ja, also ich habe nichts euch zu zeigen, was ich gestricktes anhabe, aber ich habe ein Projekt, da hatte ich euch letzte Woche gefragt, ob ich kurze Ärmel machen soll oder ob ich als Top weiter stricken soll. Die meisten haben kurze Ärmel gesagt und was ich jetzt daraus gemacht habe, zeige ich euch gleich. Es geht um das schöne Sofforine Top oder Shirt von Audrey Borrego. Ich zeige euch das Originalbild. Hier seht ihr es als Top, als Streifentop. Da oben steht der Name. Und ich habe es auch so in Streifen gestrickt und ja, auch so wie hier. Und ich sage euch nur kurz, aus was ich es gestrickt habe. Dann zeige ich euch, wie ich mich entschieden habe. Ich habe es einmal aus der Supergarne Luxury in der Farbe 8275 Seetank und in der Farbe 8214 Mauve. Ich hoffe, ich habe es richtig ausgesprochen. Und die Luxury von Supergarn ist ein Decay-Garn und hat 60% Baumwolle, 40% Viskose und eine Lauflänge von 120 Meter auf 50 Gramm. Ich stricke das Top in Größe 4 und habe es in 3,25 gestrickt. Und ich bin jetzt so weit, ihr seht, ich habe hier die Ärmel als Top angefangen. Ich sage euch gleich, warum ich mich da entschieden habe. Letzte Woche war ich noch irgendwo hier. Ihr seht, ich habe den Halsausschnitt als V-Ausschnitt schon beendet. Ich bin auch hier unten so weit, dass ich ein kleines Bündchen gestrickt habe. Ihr habt wahrscheinlich gerade das Tragevideo gesehen. Wenn nicht, das Anprobevideo werde ich es hier einfügen oder ich mache es danach. Das weiß ich noch nicht, wie ich es schneide. Das hier sind die schönen Farben. Mir gefällt das sehr, sehr gut. Was wollte ich jetzt sagen? Ja, warum ich mich jetzt entschieden habe, ein Top zu stricken und nicht die kurzen Ärmel. Das war nämlich meine erste Überlegung. Und ihr seht auch hier, habe ich ein Band eingezogen und vielleicht könnt ihr euch denken, das ist nämlich alles noch, was ich von dieser Farbe habe und das wird nicht für kurze Ärmel reichen. Und erst hatte ich überlegt, vielleicht könnte ich ja hier dann die Ärmel in grün und dann nur in diesen Streifen, aber mir gefällt das so sehr gut und ich auch, wo ich es anprobiert habe, es sitzt ganz gut. Ich habe ein paar Veränderungen gemacht, denn ich habe hier an den Seiten, nachdem ich hier unter der Brust, ich weiß nicht, wie weit ich da war, habe ich an den Seiten Zunahmen gemacht. Vielleicht kann man das so ein bisschen im Schnitt erkennen, so dass es erst gerade und dann geht es so leicht in eine A-Form weiter nach unten. Es war mir einfach, dass es da nicht zu eng wird um den Bauch herum. Das ist halt meine Problemzone und das möchte ich natürlich nicht, dass es da aussieht, wie wenn ich ein zu enges T-Shirt anhabe oder einen Top. Ja, so sitzt es ganz gut. Ich habe es noch nicht gewaschen. Die Länge gefällt mir auch gut. So auf High-Waisted Hosen und High-Waist-Hosen, so rum wollte ich sagen, oder auch auf Jeans oder so etwas, gefällt es mir sehr gut. Das wird das letzte
Sommerprojekt, was ich stricke. Ich gehe ein bisschen zurück, dann könnt ihr das so besser sehen. Ich denke, für den Sommer habe ich jetzt keine Lust mehr. Ich habe genug Sommershirts gestrickt und Tops und jetzt bin ich irgendwie im August, ist oft bei mir so. Ich weiß nicht, ob das auch bei euch so ist. Dann habe ich einfach schon so Pläne für den Herbst und Winter und möchte neue Farben, möchte dann, was weiß ich, Wolle wieder verstricken. Das ist ja ein Baumwolle Viskose und ich habe ja auch die Drops Bell verstrickt mit Baumwolle, Viskose und Leinen oder auch das Ocean Shimmer Tee, das war ja so ein flauschiges Baumwollgarn mit diesem Glitzer, mit den Make It Blümchen. All das hat mir Spaß gemacht, aber jetzt bin ich einfach in Herbst-Winter-Stimmung, obwohl es draußen fast 40 Grad wird. Bei uns wird es, glaube ich, 38, 39 Grad. Gestern war es auch schon sehr heiß. Habe ich einfach Lust auf Winterwolle und Winterpullover oder Herbstpullover, Slipover und so weiter zu stricken. Also das hier wird mein letztes Sommerprojekt für 2026 und ich hoffe, das werde ich auch noch tragen. Ich denke, das Wetter wird ja jetzt im August so sein, dass ich es noch im Sommer tragen kann. So gefällt es mir sehr gut. Die Anleitung ist auf Englisch, ist eine kostenlose Anleitung und da gibt es auch in der Anleitung einiges an, wie wenn man jetzt Körbchengröße C oder D oder so etwas hat, wie man das dann verändern kann. Man kann, wie gesagt, kurze Ärmel dran stricken. Man kann es als einfarbige Variante mit so einem Muster hier oben, so ein Rechts-Links-Muster stricken, also sehr variabel. Die Anleitung ist sehr gut geschrieben. Man sollte es aber auch lesen, was ich ja, wie ihr in den letzten Folgen gesehen habt, nicht gemacht habe. Und dann strickt man Fehler, besser gesagt, strickt da unnötige Sachen, die man dann wieder ribbeln muss. Ja, also es wird ein Top. Hier habe ich jetzt so weit gestrickt mit den Abnahmen, denn hier unten drunter gibt es auch nochmal Abnahmen. Ach ja, da muss ich nochmal zu dem Band was sagen. Ich hoffe, ich habe das andere hier liegen, aber davon später. Jetzt, da gibt es auch Abnahmen. Jetzt habe ich so weit ungefähr gestrickt. Jetzt werde ich hier den anderen Ärmel, den habe ich erst angefangen stricken und sehen, wie weit ich da komme. Dann werde ich das hier mal wiegen, weil ich möchte schon ein bisschen breiteres. Also das wäre jetzt das Minimum, wenn ich jetzt abketten würde, aber ich würde gerne noch mal 2, 3 Reihen dran, bevor ich abstricke. Und deswegen jetzt stricke ich erstmal diese Seite und wiege dann ab. Und dann stricke ich hier, soweit es geht, dass ich auch abketten kann, dass das dann auf jeden Fall hier auf dieser anderen Seite dann auch reicht. Hier unten ist es ja auch kein großes Bündchen, sondern ein kleines mit eins rechts verschränkt, eins links. Hier habe ich ein bisschen breiteres gemacht und habe hier auch mit, ich weiß jetzt nicht, wie es angegeben ist, also von der Maschenzahl habe ich es gemacht, so wie es sein soll, nur ich habe mit 2,5 ich habe es mit, jetzt muss ich überlegen, habe ich das? Nee, ich habe es mit 2,5 gestrickt, damit es einfach fest genug ist und nicht zu tief wird, weil meine Reihenzahl von der Maschenprobe ist, da brauche ich mehr Maschen oder weniger Maschen, weniger Reihen, so rum muss ich es sagen. Und deswegen ist das natürlich alles ein bisschen länger geworden und damit dann der Ausschnitt nicht zu tief ist, weil ich möchte nicht irgendetwas noch drunter tragen. Deswegen habe ich das mit einer kleineren Nadelstärke gestrickt, den V-Ausschnitt, und habe es auch elastisch abgekettet. Also es ist wirklich auch elastisch und so, es ist ein schöner ich hoffe, ich habe jetzt das Mikro nicht gesagt, schöner V-Ausschnitt, aber jetzt nicht, dass ich noch einen Top drunter tragen müsste. So gefällt es mir, wie gesagt, sehr gut, auch wenn ich jetzt als Top stricke und nicht mit kurzen Ärmeln. Und ihr werdet das dann nächste Woche sehen. Ich denke, bis dahin bin ich fertig und habe es dann auch gewaschen. Und da hoffe ich, dass es sich nicht noch mehr zieht nach unten, weil dann wird es hier ein bisschen kritisch.
mit dem V-Ausschnitt. Aber ich denke, so wie ich es gemacht habe, wird es ganz gut hinhauen und mein Plan dann aufgehen. Ja, falls es dann doch nicht reicht mit der Wolle, habe ich nämlich überlegt, ob ich dann mit der Farbe, mit diesem Seetang, noch mal ein paar Reihen stricke, 2 Reihen und es dann abkette. Das würde ja auch passen, aber mir wäre es eigentlich am liebsten, wenn es so wie hier auch in der Farbe bleiben würde. Also dass das Garn reicht. Ich will ja nämlich jetzt auch nicht, ich glaube, die Wolle gibt es noch, will aber jetzt nicht wegen ein Knäuel da nachbestellen. Außerdem habe ich wirklich festgestellt, dass ich sehr, sehr viel Wolle habe. Ja, aber das erzähle ich euch später. Jetzt bleiben wir erstmal bei dem Shirt. Ich habe mir nämlich da Gedanken gemacht. Ja, das Sophoryne-Top oder Shirt, eine kostenlose Anleitung auf Englisch, eine sehr, sehr schön beschriebene Anleitung. Es ist ausführlich und wie ihr seht, auch sehr gut durchdacht, so dass man für verschiedene, mit verschiedenen Anpassungen verschiedenen in der Brustbereich dann ändern kann oder auch mit kurzen Ärmeln, einmal ein Top, einmal als kurze Ärmel. Deswegen wird das nicht, die Anleitung wird nicht von mir das letzte Mal gestrickt werden. Ich denke, dass ich mir für nächstes Jahr dann auch, wenn ich wieder Sommergarne habe, mal eins in, wie heißt's, die Variante, ach, ich zeige es euch gerade. So. Hier ist die Variante mit den kurzen Ärmeln. Da seht ihr es und wartet mal, wenn ich hier an der Seite, muss ich mal gehen, irgendwo sieht man es dann, ja, bei diesem Foto. Genau, ups. So, hier seht ihr es, so ist das Muster. So würde ich mir das dann, stelle ich mir das auch vor, dass ich das so mache mit diesem Muster als einfarbige. Oder was mir auch ganz gut gefallen hat, einen Moment, ist zum Beispiel auch diese Variante von jemandem, der das gestrickt hat. Hier seht ihr auch das Foto und unten den Namen, von wem das ist. Da unten steht der Name von demjenigen, der das, also von derjenigen, die das gestrickt hat. Und das gefällt mir auch ganz gut, wenn man so, ich habe nämlich noch so Garne, die so einen, wie heißt, Farbverlauf haben. Ich habe auch noch Bobbel und da habe ich mir gedacht, das wäre auch ganz schön, wie hier mit den kurzen Ärmeln einfach. Und sie hat ja hier, wenn ich es näher gehe, vielleicht könnt ihr es erkennen, immer wenn dann so die Farbe war, eine andere Farbe, hat sie diese linken Maschen gemacht, diese Reihe. Also auch nicht so gleichmäßig, sondern immer, wenn jetzt dieser dunkle Streifen war. Ich hoffe, man kann es erkennen. Ich gehe mal ein bisschen noch näher. Ich hoffe, meine Kamera macht es dann scharf. Das gefällt mir nämlich auch sehr gut. Finde ich auch eine interessante Variante. Ja, das war also mein letztes Sommershirt für Sommerstrick, so muss ich sagen, für dieses Jahr. Ich gehe über in den Herbst-Winter-Modus und stricke jetzt ab jetzt nur noch Wintersachen, also Entschuldigung, mit Wolle, halt mit Winterwolle. Einen leckeren Latte Macchiato. Endlich ist meine Kaffeemaschine wieder da. Sie wurde heute Morgen geliefert. Sie war kaputt und zur Reparatur und das passt sehr gut, denn jetzt kann ich mich draußen hinsetzen und an meinem Strickprojekt, den Pullover für meine Enkeltochter, weiter stricken. Ich verstricke hier die Holstides und die Merino Cotton Silk von Supergarne. So sieht die Farbkombination aus, gefällt mir sehr, sehr gut. Und ich bin gerade hier an den Zunahmen für den Halsausschnitt.
Ja, und mein nächstes Projekt ist der Pullover, der für meinen Enkelin, die ist halt auch aus Winterwolle, also für den Winter gedacht. Und ich muss mich mal gerade bücken, denn unten habe ich das stehen. Und zwar, ihr habt es ja jetzt in dem Kurzvideo gesehen, da bin ich auch schon ein Stück weiter gekommen und ich habe einmal diese Wolle gewählt, das ist die Merino Cotton Silk, 25 Gramm haben 100 Meter und besteht aus 44% Schurwolle Merino, 22,5% Polyamid, 22,5% Baumwolle und 11% Seide. Und die Farbe ist, oh, ich kann es hier nicht so gut erkennen, ich glaube 25525, also diese schöne Farbe. Hier ist, aber man kann es, glaube ich, nicht so erkennen, da ist der Stempel irgendwie drüber von der Partie. Und dazu habe ich genommen von der Holst Tides, die nicht von von Holst, die Tides, so rum, mit 70% Wolle und 30% Seide. Die Farbe nennt sich Sterling. Das hier habe ich von einem Pullover, ich weiß nicht, den werde ich euch bestimmt jetzt im Herbst, Winter, wenn ich ihn mal anziehe, dann zeigen. Hatte ich ja für einen Teststrick verwendet, da hatte ich so eine diese Kone als Hauptfarbe und habe ganz viele von den Holstides-Farben, also von den kleinen Knäueln und habe so ein All-Over-Colorwork mitgestrickt als Teststrick und das hier war jetzt über und deswegen habe ich mir überlegt, diese zwei Farben kann ich gut kombinieren und ich stricke einen Pullover und bin jetzt so weit. Ich habe hier hinten begonnen mit dieser europäischen Schulter. Und hier habe ich aber nicht mit Zunahmen gearbeitet, sondern mit verkürzten Reihen. Und ihr seht, hier habe ich auch wieder etwas abgewickelt. Ich hatte es erst länger gestrickt, habe gedacht, ah ja, das passt so. Habe dann hier die zwei Vorderteile angefangen, habe den Halsausschnitt geformt und dann fand ich, oh, das ist mir für diese Größe des hinten zu weit, weil ich möchte ja nicht, dass also nicht für diese Größe zu weit, zu lang, so rum wollte ich sagen. Ich muss ein bisschen langsamer reden. Ich bin nämlich in Gedanken, ich muss das jetzt fertig machen, falls der anruft, dass ich wenigstens den Teil dann schon im Kasten habe. Und dadurch bin ich ein bisschen unruhiger. Und ich meine, ich erzähle schneller und es ist halt so meine Art, aber jetzt dieser Termin im Nacken und man wartet, dass der anruft, das macht mich unruhig. Aber ich wollte es heute einfach aufnehmen, weil die nächsten 2 Tage habe ich gar keine Zeit und deswegen muss ich das heute im Kasten haben, dass ich wenigstens dann abends, besser gesagt mein Mann das dann schneiden kann und ich dann den Rest schreiben, alles was da zu den Aufnahmen gehört. Aber kommen wir zurück zu dem Pullover. Das Rückteil wäre zu lang, dann wäre mir das hier weiter hier oben gekommen. So hatte ich es dann erst gemessen an einem anderen Pullover, aber den habe ich jetzt nicht mehr hier. Deswegen wäre das so gewesen, aber das gefällt mir nicht. Ich möchte natürlich, dass das so ein Stück nach hinten geht, so, dass auch dann der Halsausschnitt hinten ein bisschen weiter nach hinten geht, wenn dann das Bündchen da ist, dass es dann nicht zu hoch kommt. Dann deswegen, so würde es dann hinten aussehen. Und jetzt bin ich so weit, aber ich finde, es fehlt noch ein kleines Stück. Jetzt hier an der Seite wäre ich ja natürlich jetzt gleich, aber ich glaube, das Vorderteil muss ich noch ein bisschen stricken, dass es dann von der Länge her passt. Ja, ich stricke es nicht nach einer Anleitung, deswegen habe ich das ja auch hier aufgewickelt und das ist einfach, wie ich mir das so vorgestellt habe und ein bisschen ausgerechnet habe. Deswegen, mir gefällt das sehr gut. Ich finde auch diese Farbkombination von den beiden Farben sieht richtig gut aus. Ich habe von der hier noch zwei, das wäre 50, ich glaube, ich hatte 200 Gramm. Und jetzt hier bin ich beim zweiten, also habe ich noch mal 100 Gramm. Also es wird kein Pullover, das war hatte ich erst überlegt, aber da ich ja nicht genügend von dieser Farbe habe,
wird es ein Slip-Over mit so überschnittenen Schultern. Ich hatte meine Schwiegertochter auch gefragt, das würde ihr für die Kleine auch gut gefallen. Meiner Enkelin gefällt das auch ganz gut von der Farbe her und deswegen hoffe ich, dass das dann reicht, wenn ich den Oberkörper habe. Ich werde da an der Seite auch so Seitenschlitze machen, bisschen. Sieht halt auch ein bisschen schöner aus, gefällt mir, sieht auch ein bisschen moderner aus. Und ich finde auch, das ist auch so ein bisschen moderner, wie heißt es, Schnitt für die Kinder mit diesen auch überschnittenen Schultern, mit diesen überschnittenen Ärmeln und dieser Schulter, die nach hinten gezogen ist. Das gefällt mir sehr gut und das kann ich mir an der Kleinen sehr gut vorstellen. Sie hat einen Slipover, der halt so mit Zöpfen ist von der anderen Oma und deswegen habe ich mir gedacht, ach, das wäre auch, dann hätte sie nicht zwei gleiche, so von der Form her, auch wenn ich jetzt keine Zöpfe habe oder auch es in diesem melierten Farben habe. Einfach, dass sie so ein bisschen was anderes hat, dass sie nicht immer dann zwei gleiche Sachen hat von der Form her. Deswegen das mit überschnittenen Ärmeln und hier würde ich dann einfach so ein Bündchen dran machen, gerade nach unten und unten das Bündchen geteilt und hier auch ein Halsbündchen. Ich denke mit 1 rechts oder 1 rechts verschränkt, 1 links, muss ich sehen, wie ich es stricke. Und das wäre dann auch schon mal von der Form her ein Prototyp für einen Pullover. Deswegen sage ich die ganze Zeit Pullover, weil in meinen Gedanken, wenn ich hier den nächsten dann stricke, dann habe ich genug Wolle, dass ich dann einen Pullover draus stricken kann. Vielleicht dann ein paar Mustern oder mit Mustern noch. Das sind halt einfach Ideen, die ich habe. Mir gefällt diese Variante sehr gut und ich finde auch dieses einfach 2 verschiedene Garne zu nehmen und es dann zu verbinden, finde ich auch sehr, sehr schön. Sieht witzig aus. Mir gefällt das auch. Ich werde mir bestimmt auch aus Garnen, wo ich manchmal vielleicht noch nicht genug habe oder die Wolle dann auch zu dünn ist, wo ich dann ewig dran stricke, weil mit so 3,5, 4, 4,5 finde ich, ist man immer viel, viel schneller fertig. Und obwohl das nächste Projekt, was ich neu angestrickt habe, das stricke ich sogar mit 5,5. Das finde ich auch ganz gut. Da ist man ruckzuck fertig. Aber später, wir sind ja jetzt noch bei diesem hier. Was habe ich jetzt erzählt? Ah ja, von der Nadelstärke, das geht dann auch immer schneller, als wenn ich mit 2,5, gerade so dieses hier, das habe ich, glaube ich, das Kleidchen mit 2,5 oder höchstens 3 gestrickt für sie. Da war sie aber auch kleiner. Das dauert dann immer lange. Und für Herbst, Winter finde ich halt mit dieser Stärke, ich stricke das auch, ich werde gleich schauen, ich habe das nämlich angelegt, mit welcher Nadelstärke ich stricke. Ich glaube aber, das ist eine 4er. Ja, das ist eine 4er Nadel oder 4,5er. Ich schaue gerade mal nach. Ich habe es natürlich noch nicht angelegt bei Reverie. Ich habe es ja erst letzte Woche oder vorletzte Woche erst angestrickt und wollte erst mal sehen, ob mir das überhaupt gefällt oder ob das wirklich was daraus wird, bevor ich das anlege. Aber ich habe jetzt, letztes Mal hatte ich es euch ja auch gezeigt, mit dem hier gemessen. Und das Witzige ist, auch eine Zuschauerin, vielen Dank auch an alle, die mir Kommentare geschrieben haben, auch zu dem anderen, ob ich es lang mit kurzen Ärmeln oder als Top stricken soll, dass auch andere dieses noch, und das muss Simply Stricken gewesen sein, wo das drin war. Also diese kleine Eule. Ja, und ich stricke es mit der, wie gesagt, mit der Nadelstärke 4. Habe ich also richtig geschätzt. Und es wird ein Slipover, das habe ich gesagt. Ich glaube, da habe ich jetzt alles dazu gesagt und ihr werdet es ja noch sehen, bevor es fertig ist. Ja. Das nächste Projekt habe ich euch, glaube ich, auch letzte Woche gezeigt. Oder zumindest hatte ich das gezeigt. Ist ja auch egal, ich habe letzte Woche daran gestrickt, darum geht es. Es geht um das Diamond Fire. Ich habe eine Drops-Anleitung gewählt. Ich zeige euch gerade mal das Original. So sieht das Shirt aus mit diesem schönen Muster.
Das gefällt mir auch sehr gut. Man kann das, glaube ich, besser hier. Nee, das sieht man doch nicht besser. Ist auch egal. Ich habe da 2 Garne gewählt und zwar, die zeige ich euch gerade. Das da, hoppala, muss man mein Tablet nehmen, um es euch zu sagen. Das hier, dieses lilafarbene, ist die Drops Lace 4434 Purple Violet. Und das hier ist so ein Verlaufsgarn, das ist von Volbut die Primo Lace 10277. Und diese 2 Garne vermische ich und so sieht das bis jetzt aus. Die Drops Lace besteht, das ist ja ein uraltes Garn gewesen. Ich hatte es noch in der Variante, wo es noch als Stränge, 100 Gramm Stränge gab. Das ist so ein Lace-Garn mit 70% Alpaka, 30% Seide und 400 Meter auf 50 Gramm. Also der Strang hatte 800 Meter. Und die von der Volbut, das ist auch ein Lace-Garn. Genau. Mit 100% Merino, 350 Meter auf 50 Gramm. Es ist ein Merino-Garn, aber ich weiß jetzt nicht, wie es wird, wenn es gewaschen wird. Vielleicht wird es da etwas weicher, aber ich finde das, also ich kann es jetzt nicht so als Schal tragen. Ich denke, dass es aber weicher wird, wenn man es wäscht. Und die 2 Farben zusammen ergeben, ups, jetzt habe ich, genau, das wollte ich nochmal zeigen. So sieht das, so sah das aus und es war halt ein Strang Wolle. Ja, ich habe das zusammen verstrickt. Hier sieht man, das gibt so einen schönen Streifenpullover. Mir gefällt auch diese Farbkombination, deswegen finde ich es auch sehr schön, einfach mal so 2 verschiedene Sachen zusammen zu kombinieren. Es gibt was Besonderes, was man nicht jeder hat, was man nicht gleich so kaufen kann. Und ich finde das auch sehr interessant. Das hier ist eine Anleitung, wie gesagt, eine kostenlose mit einer Sattelschulter und das muss ich jetzt sagen, Drops-Anleitungen sind manchmal ein bisschen speziell, ich komme aber sonst ganz gut damit klar. Und hier ist auch ein Diagramm, wo man dann, nachdem man das strickt, und dann ging es um diese Sattelschulter und ich habe mich gewundert, wieso haben die da, was muss man für die Sattelschulter stricken? Weil vorne ist ja das Muster, aber es stand nirgendwo, dass auch an der Sattelschulter ein Muster ist. Und zwar, vielleicht zeige ich es euch ja so ein bisschen näher. Seht ihr hier? Das ist so ein kleines Zopfmuster. Das sieht man auch weder auf dem Bild noch sonst etwas, bis ich dann endlich verstanden habe, wo die das hinhaben wollen. Dass das halt über diese 30 Maschen an der Sattelschulter hier oben geht und hier an rechts und links, wo die Zunahmen sind, da ist dann das Zopfmuster, geht über 4 Maschen, also auch nicht schwierig. In der Anleitung steht jetzt nichts von verkürzten Reihen, aber ich habe hier verkürzte Reihen hier hinten gearbeitet. Und zwar habe ich das, man beginnt hier, also der Rundenbeginn ist hier an der Seite. Deswegen habe ich das, ich nehme es mal so rum, hier angefangen, habe über die Sattelschulter gestrickt, aber dann ein paar Maschen mehr gestrickt, habe gewendet und man muss ja immer bedenken, alle 4, also jede dritte Reihe ist in der Hinterreihe, also in der Hinrunde, so muss man sagen, muss man ja dann verzopfen. Also habe ich dann die 4. Runde gewählt, hierüber, dann die erste bis hierher, das war ja dann eine Rückreihe, aber hier auf dem hinten ist es ja noch die 3. Reihe, weil wenn ich jetzt in Runden gestrickt hätte, wäre es ja bis hierhin die 3. Reihe. Runde, also war ich hier, musste ich mir immer dann genau mit den Reihen zählen, damit ich nicht durcheinander komme, wo ich verkreuzen muss, also diese Zopfstricke, habe also hier dann auch wieder
Und dann bin ich ja wieder hier auf der Vorderseite. Hier war dann die zweite Runde, also als Reihe gestrickt, habe hier weiter gestrickt. Und in der Rückreihe musste ich dann auf dieser Seite die Zöpfe auf der mit linken Maschen dann machen. Ich meine, das ist jetzt nicht schwierig gewesen. Dann kam ich hier rüber, habe dann ein paar Reihen und hier musste ich dann die dritte Reihe, wo dann die Verzöpfung ist, habe ich dann in der vorderen Reihe gemacht. Und habe dann noch, ich glaube, noch einmal hin und zurück und dann wieder in Runden weitergearbeitet. Also habe ich auch immer darauf geachtet, dass ich hier die Verzopfung nicht vergesse, auch wenn die hier jetzt an der Rückreihe war. Das habe ich mir dann immer mit den, nicht Maschenmarkierer, sondern mit den Reihenzähler immer für diese Reihe den Reihenzähler, für diese Reihe den Reihenzähler, dass ich ja nicht durcheinander komme. Und mir gefällt das sehr gut. Das wird auch ein hübscher Pullover für den Herbst. Die Farben sind auch meine Farben. Das ist auch etwas, was mir ganz gut steht. Und das ist so ein bisschen gedeckt durch das Lace-Garn. Finde ich, wirkt sehr interessant. Ja, das werde ich weiterhin stricken, langsam Stück für Stück. Ich stricke es mit der, welche Nadel? In der Größe L. Ja, in der Größe L und die Nadelstärke ist 3,5. Also Diamond Fire von kostenloser Anleitung Drops Design und ich verstricke es hier auch aus dem Drops Lace und die Wollbut Primo. Auch ein Lace-Garn, was ich zusammen verstricke. Ja, das nächste Projekt ist das Projekt, was ich schon länger angefangen habe. Ich schaue gleich, wann es war und wo ich nicht genau weiß, ob ich es weiter stricken soll. Ich zeige euch mal, wie es im Original aussieht. Es ist eine Anleitung der Nail A oder E von Natasja Hornby und so sieht der Pullover aus. Auch ein meliertes Garn. Ich glaube, dass sie auch da zwei verschiedene zusammengenommen hat. Habe ich jetzt nicht geschaut, kann ich aber mal. Nimmt sie da zwei? Weiß ich jetzt nicht, ist ja auch egal. Ich zeige euch aber jetzt noch mal ein Foto. Hier sieht man den Ausschnitt ganz gut, dass der sehr weit ist und man sieht hier hinten, dass der so geschlitzt ist. Also es ist schon sehr weit, der Ausschnitt, und das ist der Grund, warum ich nicht weiß, ob ich es weiter stricken möchte. Ich stricke es in der Größe L mit 3,75, habe Wolle von Hamburger Wollfabrik. Ich nehme das gerade mal ein bisschen näher hier, dann kann ich es euch genau zeigen. Ich sitze hier auf einem höheren Stuhl. Ich nehme gerade hier auf, weil da hinten ist uns der Rolladengurt kaputt gegangen und mein Mann ist das am Reparieren. Deswegen da hinten ist es dunkel, weil der ja natürlich unten ist. Und er will das auch gleich isolieren, dass da keine Kälte reinkommt. Und jetzt fehlt ihm was. Und deswegen kann ich natürlich hier nicht auf meiner Couch da nebenan, wo ich sonst immer aufnehme. Also die letzten Male nicht, aber davor. Weil da es dunkel ist und außerdem steht das ganze Werkzeug auf dem Tisch. Und deswegen nehme ich es hier auf dem Hocker. Ist an für sich so nicht verkehrt. Wenn ich dann was zeige, was ich anhabe, kann ich nach hinten gehen. Aber hier knarzt der immer so. Und für mich ich habe hier nur einen kleinen Tisch als Ablage. Und das ist natürlich schlecht, immer wenn ich etwas zeigen möchte. Aber kommen wir zu dem zurück, was ich stricke. Hamburger Wollfabrik, einmal die 5030. 45% Merino, 50% Baumwolle, 5% Viskose, eine Lauflänge von 229 Meter auf 50 Gramm in der Farbe Rosa. Und dann habe ich dazu kombiniert die 5020-12 aus 55% Wolle, 45% Baumwolle, hat eine Lauflänge von 298 Meter auf 50 Gramm und das ist diese Farbe hier in so einem braun,
Das sind rote, lila, pinke, weiße, grüne, gelbe Fäden, also wirklich ein schönes buntes Garn. Aber braun ist jetzt nicht so eine Farbe, die mir ganz gut steht alleine. Deswegen hatte ich den Gedanken, ihr werdet es schon wissen, ich muss das mal kurz ablegen, das zusammen zu verstricken. Und so habe ich das auch angefangen. Jetzt habe ich natürlich hier alles verheddert. So, ja, dass ich nur die Nadel nicht raushole. Und so sieht es aus. Ich zeige euch einmal hier das Rückenteil. Irgendwie finde ich es cool, sieht gut aus, bisschen was anderes, bisschen crazy. Und ihr seht, das da ist halt auch, ich glaube, das ist, werden die Ärmel auch gleich mit eingestrickt. Ich glaube, das ist auch wie so eine kleine Sattelschulter. Und dann kommen hier unten, so, vielleicht kann ich so rum zeigen. Hier, wie rum? Nein, falsch rum. So rum wollte ich sagen, genau. Das hier ist auch, oder ist das eine Raglan-Konstruktion? Ich glaube, das ist eine Raglan-Konstruktion, aber irgendwie, hier hinten sieht man es. Das wirkt eher wie so eine Sattelschulter. Aber ist ja jetzt auch egal. Mir geht es nur darum, das ist unheimlich weit, der Ausschnitt. Ich ziehe es mal jetzt so rüber. Klar kommt dann noch ein Bündchen, aber ich finde das jetzt einfach viel zu weit. Vielleicht hat einer von euch den ja schon mal gestrickt und kann mir dann sagen, ob der wirklich sehr weit ist oder ob das nur mit meiner Kombination hier so wirkt. Aber wenn ihr seht, das ist echt weit. Und das mit dem Schlitz hinten gefällt mir jetzt auch nicht so gut. Sieht goldig aus, aber ich glaube, das würde mich da hinten immer an den Haaren und dann hier hinten im Nacken stören. Außerdem, für einen Winterpullover möchte ich eigentlich nicht ganz so einen weiten Ausschnitt. Was meint ihr? Was würdet ihr machen? Soll ich den weiter stricken mit dem weiten Ausschnitt oder weil jetzt ist so ein Moment, deswegen hatte ich es ja bis hier vorne hingestrickt und dann kann man dann sehen, wie weit wird denn der Ausschnitt? Aber es wirkt auch auf dem Bild so groß. Wann habe ich den angefangen? Ich habe den im 14. März 2024 angefangen. Also so lang steht er schon bei mir. So, vielleicht kann ich da noch ein Bild, ja, das nächste. Hier, also es wirkt hier auch eher wie so ein U-Boot-Ausschnitt. Deswegen, so gefällt er mir ja ganz gut, aber ich bin mir da echt unschlüssig, ob ich das so weitermachen soll. Hier ist es auch noch mal bei jemandem anderen in weiß oder hier. Hier kann man es aber noch, hier ist es, ups, was habe ich jetzt gemacht? So, hier. Da wirkt er aber nicht. Ups! Entschuldigung. So, jetzt habe ich ganz was anderes gewählt. Wo ist es jetzt? Da hinten. So, jetzt stehe ich auf und halte es euch so dran. So, da wirkt es also ein bisschen enger, nicht so weit. Ich weiß nicht. Ich bin mir da echt unschlüssig. Vielleicht könnt ihr mir ja da helfen. Was meint ihr? Weil hinten der Ausschnitt, also hinten, jetzt will ich mal das ohne das Mikro, das geht schon mal so weit. Das wäre dann auch hier vorne. Also ich finde es viel zu weit. Oder ich müsste es dann in einer kleineren Größe anfangen. Ich bin mir auch jetzt nicht sicher, hatte ich damals eine Maschenprobe gemacht oder nicht. Keine Ahnung. Deswegen bin ich mir da unschlüssig, was ich da machen soll. Irgendwie finde ich die Farbkombination schon cool. Sieht schon sehr gut aus. Also gefällt mir zumindest gut. Ist ja klar, es gibt Leute, die finden braun eine wunderschöne Farbe. Und ich denke, oh mein Gott. Aber das ist halt, so hat jeder seinen Geschmack. Und irgendwie finde ich das schon cool, diese Farbkombination, aber bin mir da unschlüssig. Ja, ich werde mir Gedanken machen. Vielleicht könnt ihr mir ja da auch schreiben, was ihr davon haltet. Und wer den Pullover gestrickt hat,
kann mir vielleicht auch da Infos geben, ob das dann wirklich so weit ist, der Ausschnitt oder nicht. Ja, dann habe ich Wolle gewickelt. Und zwar diese hier. Das ist die hatte ich euch mal gezeigt, als ich es bekommen habe. Also das Paket hatte von Irida die 80% Merino, 20% Polyamid mit einer Lauflänge von 400 Meter, gefärbt mit Indigo, also handgefärbtes Garn. So sieht hier ein Label, habe ich so richtig aus. Jetzt habe ich natürlich alles weggeschmissen. Sie war letztes Jahr auch in Worms bei dem Wollkraft Festival. Und da wollte ich mir schon Wolle von ihr kaufen, aber da war es so voll. Und dann irgendwann war ich ja nur einen Nachmittag da, war ich dann auch überfordert. Ich meine, es gibt so tolle Wolle und mit Entscheidung habe ich da immer ein bisschen Probleme. Ich würde am liebsten alles nehmen und kann mich da, ohne vorbereitet zu sein und zu sagen, okay, für das und das Projekt will ich was haben. Das hatte ich ja so schon im Kopf, aber ich habe natürlich viel zu viel gekauft und weiß auch gar nicht mehr, für was ich damit geplant habe. Ist ja egal. Auf jeden Fall weiß ich jetzt nicht, ich denke, dass sie dieses Jahr auch wieder da ist, aber die Wolle hatte ich gesehen und wollte es haben. Ich finde die Färbung sehr, sehr schön. Und dann, ich muss mal kurz abtauchen, das habe ich nämlich weggeschmissen, habe ich mir dazu geholt Make It Blümchen in der Farbe 02. Das sieht schon sehr, sehr schön aus. Und als erstes, das lege ich mal gerade zur Seite, hatte ich mir überlegt, ein Tuch daraus zu stricken. Und zwar jetzt habe ich den Namen vergessen, manchmal steht man echt auf dem Schlauch, mein Tuch Silberstaub. Das habe ich ja aus einem handgesponnenen, also von mir handgesponnenen Garn und das habe ich mit einem Glitzerfaden verzwirnt. Und zwar, jetzt muss ich ein Stück nach hinten gehen, wollte ich mir dieses Tuch hier, das habe ich euch schon mal gezeigt, nochmal stricken, halt aus diesem Garn mit dem Make It Blümchen. Man beginnt hier an der Seite, strickt dann weiter und dieses schöne Lochmuster. Und das wird dann immer größer und länger. Und zum Schluss hat man dann diese Lochmusterreihe. Man kann das stricken, solange man möchte, solange die Wolle reicht. Und dieses Tuch trage ich sehr, sehr gerne auch im Winter. Mir gefällt das Muster und wenn ich meistens trage ich es so, ich hoffe, ich bleibe jetzt nicht am Mikro hängen, so, und dann mache ich meistens noch hier unten verknote ich das und habe das dann so liegen. Ich will das jetzt nicht auf dem Mikro zu sehr, das gibt dann unangenehme
Störungsgeräusche. Also eigentlich wollte ich das stricken, aber dann habe ich mir überlegt, eigentlich ist mir das zu schade und ich habe ja nur 200 Gramm, also 2 Knäuel. Ich möchte mir eigentlich, würde ich gerne für ein Oberteil nehmen. Also habe ich mir noch etwas dazu genommen und zwar habe ich, also diese 2 hatte ich und ich hatte die Ecopuno Baumwolle, Merino und Baby Alpaka in der Farbe 038. Die sieht so aus. Und das hier war mir etwas zu hell. Das habe ich auch schon länger da. Und dann habe ich mir gedacht, diese schöne Kombination würde bestimmt gut aussehen. Ich stricke meinen Louvre Slipover, also Anleitung von mir. So sieht er aus in der Originalwolle. Das ist auch die Holstides mit Brushed Alpaca. An der Seite, also ist auch mit hinten der europäischen Schulter, an der Seite ist dieses schöne Zopfmuster. Das war die Variante für meine Tochter. Ich zeige euch auch nochmal hinten. Das war die Kombination auch mit der europäischen Schulter und diese 2 Garne haben diese Farbkombination gegeben und die strickt man mit der 5,5 und ich habe angefangen und bin total begeistert von dieser also diese Mischung aus diesen Grüntönen mit dem Make It Blümchen. Und zwar sieht das so aus. Ich hoffe, ihr könnt das erkennen. Ich finde die Farbe so schön. Das gefällt mir richtig gut. Diese Kombination aus dem hellen Ecopuno mit diesem indigo gefärbten Blau-Grün oder so ein Türkisgrün oder Salbeigrün, ich weiß nicht, wie die Farbe nennen soll, und dann auch noch dieses glitzernde Make It Blümchen. Und ich bin jetzt so weit. Ich habe hinten angefangen, die Maschen aufgenommen. Das ist das hintere Halsbündchen. Hier werden dann die Zunahmen gemacht und jetzt bin ich bis hierher und jetzt bin ich gerade das Stück am runterstricken. Das wird hinten bis die Länge im Rücken und am Arm erreicht ist. Dann kommen die beiden Vorderteile. Da wird das Halsbündchen geformt und dann gibt es auch nochmal Zunahme unter dem Arm, um dann das Armbündchen, also den Arm, also unter dem Arm, also wenn man dann Ärmel dran sticken würde, hätte man nicht nur so gerade, sondern man hat es gerade und nach unten hin, wie wenn man sonst einen Ärmel einstricken würde, früher, wo man also mit so einer Armkugel. Wie gesagt, mir gefällt diese Kombination sehr gut. Ich hoffe, man kann es erkennen, wenn ich es so ein bisschen hin und her, wie schön auch das Make It Blümchen da drin glitzert. Und diese Farbkombination, also es wird richtig schön. Also das muss man jetzt so ein bisschen dran halten. Ach, ich freue mich. Und es fühlt sich auch sehr angenehm an, die Farbe. Und auch durch die Ecopuno, man sieht, es ist auch so ein leichter Flausch. Wenn ich das so dran halte, man kann so sehen, hier oben ist es so leicht flauschig. Das gefällt mir wirklich super und ihr seht, das ging ruckzuck zu stricken mit den 5,5. Ja, ich freue mich schon mal auf die kühlen Tage. Ich will mir dieses Jahr auch noch einige Slipover stricken, einfach über eine Bluse, über ein Longsleeve, also mit längeren Ärmeln. Manchmal ist mir ein Pullover zu warm innen, aber in so einem Longsleeve ist mir dann wieder zu kalt. Und dann finde ich, kann man gut solche Slipovers haben, so Polunder, die man einfach überzieht, je nachdem, wie die geschnitten sind. Wenn sie ein bisschen oversizig ist, was bei dem ja auch der Fall ist, sieht das dann schon mal ein bisschen cooler, ein bisschen moderner aus. Ja, die Farbe gefällt mir richtig gut und auch mit diesem Make It Blümchen. Ich stehe jetzt voll drauf. Früher habe ich mir gedacht, ja, wo die rauskamen, ja, wo soll ich denn das einstecken? Ich habe auch gedacht, die würde man dann so spüren und das würde dann kratzen, wie halt Pailletten sein können. Aber das merkt man überhaupt nicht und es sieht einfach toll aus.
dieses Glitzerige, so ganz, ganz wenig, und diese Farbkombination finde ich sehr, sehr schön. Das Ecopuno war mir ein bisschen zu gelbstichig, und wenn man das jetzt hier sieht mit diesen beiden Farben, sieht das richtig gut aus. Ja, das wird der Louvre Slipover als Glitzervariante. Da freue ich mich auch wirklich, wenn es kühler wird. Ja, und was plane ich? Also nicht nur für die nächste Woche, da werde ich an meinen Projekten weiter stricken. Ich habe mir ein paar Gedanken gemacht zu meinem Wollstash, also meinem Wollvorrat. Ich habe euch in einem Video gezeigt, als ich das so ein bisschen sortiert habe und etikettiert habe. Und da habe ich auch schon gesehen, wow, ich habe schon viel Wolle, und ich habe auch viele schöne Garne, Wollstränge, die ich auch beim Wollfest gekauft habe. Dieses Jahr wird mir es bestimmt auch so gehen, wenn ich jetzt Ende August dahin gehe, aber davon erzähle ich euch dann nächste Woche. Jetzt habe ich mir auch noch mal Wolle bestellt, auch handgefärbte Garne von einer lieben Mitstrickerin aus meiner Gruppe. Und da habe ich mir auch gedacht, ja, was machst du denn? Ich meine, ich stricke schon vieles, und ich mache auch für die Anleitung ist ja oft, dass ich dann zweimal das Gleiche stricke, um einfach zu sehen, wie sieht das aus, oder brauche ich da Änderungen? Dafür brauche ich ja auch schon einiges. Aber ich habe auch Garne, die habe ich mir mal bestellt, oder war mal ein Schnäppchen, wo ich zugeschlagen habe. Manchmal sah es im Internet die Farbe anders aus, weil da habe ich zum Beispiel auch ein Lace-Garn in auch so einem beige-braun, wo ich dachte, was sieht anders aus. Und als es ankam, habe ich mir gedacht, oh nee, ich kann sehr schlecht zurückschicken. Und so Schnäppchen, die man dann mal hat, und dann liegen die da. Und jetzt bin ich auch am Überlegen, was ich mache. Ich kann ja, ist ja schön, Oberteile und alles Mögliche zu verstricken, aber dann möchte ich schon Sachen, die dann zu meiner Garderobe passen, wo auch jetzt im Moment die Farben vielleicht aktueller sind als die vor 10 Jahren. Ich habe nämlich Wolle auch, die ich geschenkt bekommen habe. Es ist wirklich viel Wolle da, und jetzt habe ich mir überlegt, was soll ich da machen? Natürlich, ich war immer, Decken werde ich nie stricken. Ich hatte eine Decke angefangen zu häkeln. Tja, da fällt mir nämlich auch was ein, aber das zeige ich euch nächste Woche. Das würde dieses Video auch sprengen, warum ich das aufgehört habe zu häkeln. Jetzt bin ich durcheinander gekommen. Ja, und das mache ich aber nächste Woche. Da werde ich auch mein Häkelprojekt nochmal zeigen und warum ich das nicht im Moment weiter häkeln kann. Alles nächste Woche. Und dann habe ich mir überlegt, in so einer schönen, dicken Decke könnte man wirklich viel Wolle auch verbrauchen. Man hätte was davon, kann sich zudecken, man kann es verschenken, man kann es als Couchdecke nutzen. Und wie ich auch jetzt hier bei den Garnen, zum Beispiel hier habe ich ja auch 2 verschiedene Farben genutzt. Oder, jetzt muss ich gerade drüber greifen, bei dem Kinder-Slipover habe ich ja auch 2 Farben gemischt. Und ich habe, wer sich vielleicht erinnern kann, ich hatte ja für meine Tochter Wolle bestellt, für einen so schwarz-weißen, habe den Namen wieder vergessen, Kei-Pullover von Petit Knit. Und das war ihr zu kratzig, die Wolle. Und ich hatte dann, das war auch ein Angebot. Ihr merkt, Angebote, Schnäppchen, da bin ich immer dabei, und dann übertreibe ich auch manchmal, dass ich dann einfach mich zu viel dann bestelle, und dann ist es da. So habe ich jetzt in Schwarz und Weiß auch einiges, ich glaube, das war die Charisma, oder war auf jeden Fall Dropsgarne. Und da habe ich mir wirklich überlegt, ich werde es mal ausprobieren, ob ich das schaffe, ist dann wieder was anderes. Werde ich mir einige Garne, wo ich weiß, die werde ich nicht verstricken, oder auch, wo ich so Restegarne habe, wo es für einen Pullover nicht mehr langt oder nicht anders verstricken kann, dass ich mir das ein bisschen sortiere, dass ich da ein bisschen und dann so mit, keine Ahnung, 10er Nadeln mir einfach eine Decke stricke, um diese Garne zu verstricken.
das Teil trotzdem nutzen zu können, und aber mich nicht dann, wie soll ich sagen, überfordert fühle und auch immer so ein schlechtes Gewissen habe. Das ist nämlich dann so in meinem Hinterkopf immer: „Ja, guck, da hast du wieder die Wolle, hast du nichts, kein Projekt, hast du wieder gekauft und da hast du Wolle da.“ So ist das manchmal. Und deswegen habe ich mir gedacht, dann nutze ich das, verkleinere meinen Stash, und das würde ich dann auch nur ab und an stricken, und mit, keine Ahnung, Achternadeln, Zehnernadeln. Ich weiß auch nicht, ob das zu sehr an die Hände geht und an die Handgelenke. Habe ich jetzt, glaube ich, auch, ich habe zwar solche dicken Nadeln, ich weiß aber nicht, ob ich Zehner habe, sondern Achter, Neuner. Also auf jeden Fall mit den dickeren Nadeln, die ich da habe. Ich würde es nicht häkeln, obwohl ja Häkeln viel Wolle auch verbraucht und auch vielleicht schneller gehen würde. Aber Häkeln, da macht mein Handgelenk Probleme. Deswegen habe ich mir überlegt, da vielleicht so Sachen Wolle zu sortieren, die ich nicht für Kleidungsstücke, nicht für Geschenke, Reste, keine Ahnung, alles zusammennehmen und dann vielleicht mit der schwarzen oder mit der weißen Wolle, weil das zusammen zu verstricken. Vielleicht habe ich habe nämlich auch noch so Kongarne, wo ich denke, okay, ich weiß jetzt nicht, ob ich mir daraus ein Kleidungsstück stricke oder nicht, ob ich mir die da nochmal wieder was wickle, weil das hat mir auch Spaß gemacht, daraus so Farbkombinationen zu wickeln. Das muss ich mir alles überlegen und mir vielleicht dann daraus eine Decke zu stricken. Das ist mein Vorhaben. Ob es gelingt, ob ich es machen werde, werdet ihr dann sehen, weil hier tausche ich mich ja mit euch nicht nur aus, sondern hier zeige ich auch. Und mir würde es auch helfen, wenn ihr mir da mal schreiben würdet, habt ihr solche Sachen auch schon gemacht? Und vor allem mit welcher Nadelstärke ihr gestrickt habt. Habt ihr das nur in Kraus rechts gestrickt oder dass dann die Farben trotz allem gut rauskommen? Das wäre auch schön, wenn ihr mir da mal eure Erfahrungen erzählen würdet oder zumindest schreiben würdet. Vielleicht bin ich da auf dem Holzweg und das sieht voll doof aus, keine Ahnung. Aber ich muss ja mal irgendwie schauen, dass ich meinen Wollvorrat, zumindest die Sachen, wo ich weder verkaufen noch verschenken noch sonst etwas die Wolle auch irgendwie verbrauche, ohne immer dieses schlechte Gewissen dann zu haben. Du hast ja immer noch, überleg dir mal was du daraus machst. Geht es euch auch so oder denkt ihr, ach, egal, das würde mich auch mal interessieren. Bin ich jetzt hier die Einzige, die da so ein schlechtes Gewissen hat, wenn sie ihren Wollvorrat anschaut oder nicht? Das würde mich auch mal interessieren. Gut, hier mache ich mal Schluss und bedanke mich fürs Zuschauen und sage wie immer Tschüss, bleibt kreativ, bis zum nächsten Mal, eure Bo.